Hallo, heute zu einem neuen Micro-Adventure. Heute sind wir wieder am Fluss, machen wieder ein kleines Lagerfeuerchen. Und das Besondere heute, es wird heute Stockbrot geben. Lassen wir uns mal gut schmecken und dann schauen wir mal, ob wir jetzt Feuerholz finden. So, den ersten Stock haben wir schon geschnitzt. Zum Zünden vom Feuer brauchen wir viel Rinde, das besser angeht. Deswegen ist es sinnvoll, als erstes den Stock ein bisschen abzuschnitzen, dass die Rinde, die hier oben jetzt weg ist, im Feuer liegt. Hat man 2 Fliegen mit einer Klappe geschlagen. So, das ist der Aufbau, wie wir letztes Mal hatten. Nur diesmal ohne Moos, weil es war immer die Frage gewesen vom Zuschauer, ob das mit dem Moos gut funktioniert hat. Nein, hat es nicht. So, Feuer haben wir jetzt an. Ich gucke mal, dass wir ein bisschen auf Größe bekommen. Und dann geht es an Stockbrot. Wir haben jetzt den Stock ein bisschen eingeölt, dass nachher das Brot nicht dran kleben bleibt. Da machen wir jetzt mal den Fladen drauf. So, ich hoffe, der hält und ab dafür. So, ich habe eine kleine Konstruktion gebaut, dass ich das nicht wieder halten muss, den Stock wie letztens beim Grillen. Das ist eingeklemmt, hier untergelegt und dann geht er ins Feuer. Probieren wir mal. Wahrscheinlich ist es auch heiß. Ah, muss ich noch kurz warten. Das ging flott. Top. Ich finde, bei dem Brot schmeckt man sehr das Rauchige vom Feuer. So extra Geschmacksnote. Was darf natürlich nicht fehlen? Ein Maya-Mate. Prost! Wir verlassen den Ort jetzt so, wie wir ihn vorgefunden haben. Also Müll alles mitholen. Das Feuer machen wir noch aus mit Wasser. Wichtig, wenn ihr irgendwo seid, nehmt bitte immer euren Müll mit. Wir haben jetzt hier ein paar Stellen gesehen, wo Leute ihren Müll liegen lassen haben. Das muss ja nicht sein. Der Hund beschwert sich auch, das gefällt ihm auch nicht. Und dann vielen Dank fürs Zuschauen und dann vielleicht bis zum nächsten Mal.